Pouletbrüschli im Butterblätterteig für dich und deine Liebsten. Super fein. Mega feine Zutaten. Was braucht man für was, wenn, wie und warum? Für ein Gericht, oder, brauchen wir das Pouletbrüschli, logisch, Blätterteig, ein bisschen Frischkäse, Speck, wenn man gern hat, ein Ei für den Teig, verschiedene stetige Gewürze noch. Super. Und Kräutli? Da machen wir so eine Kräuterfrischkäse. Oi, oi, oi. Paste. Schon ganz viel verraten. Ich bin mega neugierig. Ich freue mich. Dann darfst du nachher wieder kommen. Bis nachher. Super, ciao. Tschüss. Bye, bye. Wir fangen an mit dem Pouletbrüschli. Die werden wir würzen. Und weil das jetzt schnell soll gehen, mache ich so kurze Schnitt drauf. Und wir machen Poulet, nehmen also kügelig gewürzt. Brauche ich wirklich nichts weiteres dazu. Da habe ich wirklich alles drin. Und jetzt schön einmassieren. Jeder verdient mal eine Massage. Lasse ich da kurz bei Zeit, danach gute Hände waschen. Machen wir jetzt die Frischkäsekräutermischung. Ein bisschen da rein, je nachdem, wie viel Pouletbrüschli man hat. Ich mache jetzt nur mit zwei. Und nehme dann hier Quarkkräuter und ein bisschen Stiekhauspfeffer. Meine bisschen ist schon ein bisschen viel, weil ich da gern habe. Schön durchmischen. Mein Poulet ist jetzt ein paar Minuten da gewesen. Dann kann ich das anbraten. Und zwar durchbraten, damit nachher im Ofen nur noch der Teig aufgebacken wird. Mein Ofen soll vorwärmen. Mache bei mir 190 Grad mit Umluft. Ich werde das Pouletbrüschli hier anbraten. Jetzt bin ich ein bisschen runter mit der Temperatur, dass wirklich gar ist. So, Poulet sind durch. Ich stelle hier ab, nehme das weg. Pouletbrust ist abgekühlt. So die Blätterteig ein bisschen so hier lösen, dass nicht nachher klebt. Und jetzt lege ich da Speck drauf. Dann kommt ein bisschen von unserer feinen Frischkäse-Kräutermischung. Schön drauf verteilen. Jetzt machen wir Pouletbrüschli drauf, die schon durchgegart sind. Mache ich noch ein bisschen oben drauf von dieser Frischkäse-Kräutermischung. Dann Bratspecktranche drauf. Und jetzt mit Liebe und Vorsicht schön zumachen. Dann habe ich hier eine Gutzli ausstechen und die Sterne lege ich so drauf. Jetzt komme ich das auf ein Backblech und wir streicheln das noch so schön mit Eigelb und das mache ich natürlich mit meinem Städtpinsel. Und das kommt jetzt in den Ofen. Pouletbrüschli sind die jetzt schon durch. Es geht mehr darum, dass der Teig jetzt aufgebacken wird, dass alles schön goldig aussieht und knusprig wird, damit wir probieren können. Und das haben wir. Es riecht fantastisch. Jetzt gehe ich schnell den Städi holen. So, soll ich mal so ein bisschen. Ich weiß nicht, wie du willst, aber ich habe gemeint, so ist. Okay, Ach so, so schau mal, da geht tipptopp. Okay. Mm. Gut, natürlich. Da sieht man schön Butterblätterteig, Speck, Frischkäse, Kräutermischung und Pouletbrüschli. Ja. Das da. Fein. Mega. Ich muss ganz fertig essen. Da würde die Sendung sprengen. Unten dran mitschreiben, wenn ihr sonst noch gerne möchtet sehen. Nächstes Mal wieder dabei sein, wenn es dir gefallen hat. Vielen Dank. Bis in einer Woche. Ja, bis in einer Problem. Woche. Dankeschön. Wir essen weiter, das ist das Beste. Ciao. Tschüss, Danke. miteinander.